Meine sehr geehrten Damen und Herren, herzlich willkommen bei uns in der Vertretung des Landes Baden-Württemberg beim Bund. Sie sehen mich überwältigt. Sie sehen mich überwältigt, ob ihres zahlreichen Erscheins. Es ist immer wieder fantastisch zu sehen, dass wir mit unseren Veranstaltungen, die sehr dicht bei der baden-württembergischen Kultur sind, so viele von Ihnen aus der Hauptstadt begeistern können und hier zu uns in die Landesvertretung locken. Ganz herzlichen Dank dafür, für Ihr Interesse. Wir sind wirklich ganz überwältigt von so einem interessierten Publikum und finden das herausragend. Ganz besonderen Dank an dieser Stelle möchte ich aber aussprechen an Heide Dürr und Herrn Heinz Dürr und die Heinz und Heide Dürr Stiftung. Es war Ihre Idee, dieses Stück heute Abend hier zu präsentieren und auf die Bühne zu bringen. Und ich kann nur sagen, vielen Dank, dass Sie nicht nachgelassen haben, das hier dass wir das heute hier präsentieren. Mein Dank natürlich auch gilt ganz besonders Herrn Kirchner, der das ganze Stück auf die Bühne bringen wird und uns bestimmt ein wunderbares Vergnügen bereitet. Ein herzliches Willkommen und Dank natürlich auch den beiden Schauspielern, Frau Eichhorn und Herrn Sattmann, dass sie sich die Zeit nehmen und unsere kleine Bühne heute nehmen, im Gegensatz zu den großen Bühnen, auf denen sie sonst gewohnt sind, aufzutreten. Aber das zeigt ja auch ihre Verbundenheit zu dem heimischen Idiom, das sie heute Abend hören würden. Und ich habe mir sagen lassen, es ist zumindest die abgeschwächte Variante, sodass auch Neigschmeckte die Chance haben, es zumindest zu verstehen und es in eine gangbare Form übersetzt worden ist. Ja, meine Damen und Herren, volles Haus. Immer bei solchen Veranstaltungen, aber Sie haben vielleicht am Sonntag auch gesehen, dass wir durchaus in der Lage sind, bei anderen Gelegenheiten volle Häuser hier zu haben. Und ich muss ja sagen, es entbehrt ja schon nicht so einer gewissen Komik, dass wir heute nach dem Ausgang der sonntäglichen Veranstaltungen eine Komödie darbieten. Und das auch noch verbunden mit dem Inhalt einer Schöpfung. Jetzt will ich keine Parallelen ziehen zwischen Komödie und dem, was da abgelaufen ist am Sonntag, wobei man so einige theatralische Inszenierungen vielleicht doch vermuten kommen, oder jedenfalls werden sie vermutet. Aber bitte, auch das, was wir am Sonntag da gesehen haben, war ja zumindest der Versuch, in eine Schöpfung zu kreieren, und einige kamen irgendwie vorher und sagten, Mensch, ihr werdet jetzt der Kreissaal von Jamaika werden. Und ich hoffe jetzt nicht, dass sie kommen und ihr sagen, ihr seid die Grabträger geworden von Jamaika, aber Komödie passt vielleicht auch nicht so ganz, weil die Komödie hat ja dann eher ein beschwingtes, heiteres Ausgehen, und irgendwie haben die uns doch eher ratlos zurückgelassen da am Sonntag. Jedenfalls diskutiert die ganze Republik über eine Situation, die wir nicht kennen. Historisch einmalig, hat es noch nie gegeben, eine Regierung, die nicht zustande kommt. Jeder rätselt, was jetzt kommt. Artikel 63 Grundgesetz ist plötzlich in aller Munde. Hatten wir früher immer nur als abstraktes Beispiel bei der Staatsrechtstheorie. Jetzt mal die praktische Anwendung, und keiner weiß so richtig, wie es geht. Neuwahl oder Minderheitenregierung, ganz neue Begebenheiten, die da auf uns zukommt. Wir hoffen jedenfalls, dass wir in der Lage sind, unseren Beitrag weiter dazu zu leisten, dass die Bundesrepublik ihre Stabilität behält. Das ist, glaube ich, jetzt das, was wir gewährleisten müssen. Die Länder stehen jedenfalls bereit. Ich glaube, Baden-Württemberg hat gezeigt, dass es in der Lage ist, da seinen Beitrag zu leisten. Das werden wir auch weitermachen, und dann kriegen wir vielleicht wirklich noch eine Schöpfung. Also, herzlich willkommen nochmal Ihnen hier in der Landesvertretung. Einen vergnüglichen Abend und ganz viel Spaß. Und jetzt gebe ich das Wort weiter an Herrn Dürr. Ja, vielen Dank, Herr Ratzmann. Ihnen ist Dank, dass wir das hier machen dürfen, weil, und Sie verlangen gar nichts dafür. Ja. Ich begrüße Sie im Namen der Baden-Württemberger in Berlin. Wenn ich Ehrenvorsitzender, Herr Kurz ist auch da, aber ich darf heute mal was sagen. Auch deshalb, weil ich mit meinem Freund Alfred Kirchner das besprochen habe, dass wir das hier machen. Heute werden Sie also das vielleicht schönste Dialektstück
das es in Deutschland gibt, erleben. Denn wer wusste schon, dass der liebe Gott Schwäbisch spricht? Die Schöpfung bindet bei in der schwäbischen Heimatstadt und das Paradies hat eine Gartentürle. Und der Gottvater kann Adam aus Lehm erschaffen, weil er beim Hafner, also beim Töpfer, gelernt hat. Außerdem war er lateinisch und hat auch das Wort Fiat dort gelernt. Ein Werk von Einfachheit, einmalig, große Frömmigkeit, aber auch menschliche Tiefe. Der Autor Hermann Seiler im 18. Jahrhundert, ein Mönch, wo alle gefürchtet haben, wenn er das schreibt, ja, dann kriegt er Probleme, hat er aber nicht. Maria Theresia, ja, die Kaiserin aus Österreich, damals waren sie noch größer wie heute, hat ihn eingeladen und hat gesagt, Sie sind der schwäbische Cicero. Ein Wort zu den Schauspielern, alle aus dem Schwabenland, Caroline Eichhorn, geboren in Stuttgart, Waldorfschule, dann Schauspielerin, Schaubühne, Bochumer Schauspiel, Thalia-Theater, Hamburg, Burgtheater, Salzburger Festspiele. Heute etwas mehr vor der Kamera. Gestern war Premiere von irgendeinem Netflix-Stück, wo sie auch mitgespielt hat. Im Film hat sie die schwäbische Komödie Die Kirche bleibt im Dorf gespielt. Und sie ist, aus, wo sie gehört hat, da machen wir was Schwäbisch, hat sie sofort gesagt, aus Liebe zum Dialekt mache ich mit. Der Herr Sattmann vom Bodensee, der ist auch ein bekannter, war Schauspieler des Jahres. Ich habe den Zettel nicht mehr, aber irgendwie finde ich es dann vielleicht doch. Er war Schauspieler des Jahres, ich glaube 77 oder 79, hat auch in vielen Bühnen gespielt. Er kommt vom Bodensee, aber vom schwäbischen Teil. Im Übrigen brauche ich das alles nicht zu erzählen, vielen Dank. Sie haben ein wunderbares Programm, das die Landesvertretung vorbereitet hat, hier gemacht. Trotzdem muss ich was sagen zu meinem Freund Alfred Kirchner. Der ist in Göppingen geboren, Max-Reinhardt-Schule in Berlin, Oberspielleiter im Staatstheater Stuttgart, das war da mit dem Peimann zusammen, Schauspielhaus Bochum, Wien, Schillers Räuber hat er nach New York gebracht, Tokio, Santiago de Chile, aber seine Liebe gilt eigentlich der Oper, deshalb haben wir jetzt auch gerade vorher Musik gehört. Er ist Professor an der Musikhochschule Hamburg im Regietheaterlehrgang und Professor an der Universität in Athens, Georgia, USA. Sein letztes Werk hier in Berlin war die szenische Inszenierung Hermann und Dorothea von Goethe, das Flüchtlingsstück im BE. Soweit das zum Stück und den Schauspielern, vielleicht noch ein Hinweis, diese Bilder, die Sie hier sehen, dass sie auch die von der Schöpfung bis zum Weltuntergang eigentlich alles darstellen, die kommen aus, sind aus 100 Steintafeln an der St. Annenkirche. Im Jahr 1520 bis 22 wurden die damals gemacht vom Meister Franz Meitburg. Die hat Alfred Kirchner mitgebracht. Und die können Sie angucken, die sind wirklich großartig, wie die Schöpfungsgeschichte so dargestellt wird. Das Stück ist eigentlich in Hochschwäbisch, Altschwäbisch geschrieben. Alfred Kirchner hat es übersetzt ins heutige Schwäbisch, sodass auch die Nichtschwaben wenigstens der Spur nach mitkriegen, was da abläuft. Wie gesagt, die Details haben Sie in dem Programm und ich gebe jetzt die Bühne frei für die Schauspieler. Hochansehnliche Zuhörer,
Auditores spectatissimi. Ehrwürdige Gäste. Honorandi convive. Wie ich sehe, ut video, läuft euch das Wasser im Mund zusammen. Die Neugier kitzelt euch und ihr wartet atemlos darauf, was wir wohl vorbringen. Also, dico. Wir wollen euch in diesem Schauspiel noch einmal vor Augen führen, wie sich die Erbsünde, peccatum originale, so bis dato über uns verhänget ist, in die Welt geschlichen hat. Und hoffen denn, ihr möchtet Gefallen daran finden. Das eine bitten wir euch, glaubet um alles nicht. Wir wollen dem allerbesten, allerhöchsten Gott, den wir mit dienendem Knie anbieten, ein Unrecht zufügen. Noch Adam und Eva, unseren Voreltern, nostris protoparentibus, die nach ernstlicher Bereuung ihres Fehltritts für alle Ewigkeit im Himmel weilen. Um es kurz zu machen, dico brevi, wir erzählen den Handel in bäuerlicher Mundart, auf das ihn die Einfältigen betrachten mögen, ohne Schaden zu nehmen, und er den Weisen sapientibus eine Erquickung sei. Erster Aufzug, Gottvater. Nix ist nix und wird nix wäre. Drum han ich wolle a Welt gebären. Grad um die Zeit, wo's nimmer viel schneit und bessere Lüftle geit. Ich bin schon längst mit dem Wesen umganger, da denk ich endlich, willst no im Frühling anfangen, wenn die Lerchen singet und kommen die Schwalme, wenn der Schnee vergaut und blüht die Palme. Nachdem ich geschlafen han, wenig Nächt, han ich dächt, jetzt will ich auch dran, weil's an mir ist, im Namen des gekreuzigten Herrn Jesu Christ. Ich kann's wohl sagen, ich han schon oft den Kalender aufgeschlagen. Und gucket, wenn's seuchen am besten, in was für einem Monat, in was für einer Zeit, und endlich der Heilige Geist mir das eigert. Im Frühling gang dran, im Frühjahr fang an, da kannst du sie herstellen mit den wenigsten Kosten. Im Sommer eben, da gibt's mit dem Wetter obständige Leber, wenn's donnert, wenn's blitzert und hagelt. Und wie bald ist es geschehen, dass das Wetter drei schlecht. Denk nachher, ob's eben nicht auch so gaum möcht. Zudem, wenn es heiß, hat einer viel Schweiß, im Frühling ist gwinder als geschaffen und gnaglet. Im Herbst, wenn die Reife anrucket und raue Wind hebet abpfeife, wenn Sonne von uns wieder scheidet, wenn's in Trauben geht und Weinlese in Eil, da hat man zum Bauer keine Zeit und keine Weil, man lebt in der Ruhe und sauft brav dazu. Denn in der Vakanz ist eurem's Bauer verkleidet. Im Winter drinnen, wenn die Weiber beim Ofen am Rädle den Spinner, ist genauso zum Bauer nicht zu raten. Bei Schnee, bei Eiszapfer, bei Nebel und bei Eis, da ist nichts zu machen auf ellige Weis. Denn das Blase enthänd macht nie kein End. Es kann eurem im Winter des Bauer nicht geraten. So ist es blieben. Und eben im Märzer, dass ich's recht sag, am 25. Tag han ich Ortsunde Sonn, Mond, Planeten und alle himmlische Kerzen. 5 Tag danach, erst heuer, han ich genommen Holz, Steu, Metall, Luft, Wasser, Erde und Feuer beim Sapperment, 7 wunderschöne Element. Aller Leute Tier mit Flügel und Füßen, händ mir aus dem Stock finster nix raus müssen, und des alles bei meiner Treu in eurem Atem, in eurem Hui. Ohne Hammer, ohne Schlegel, ohne Bretter, ohne Nägel, ohne Schaufel, ohne Keller, ohne Burbe, ohne Xeller, ohne Schiefer, ohne Steu, ich selber allein. Ohne Ziegel, ohne Platte, ohne Sparre, ohne Latte, ohne Hobel, ohne Säge, han ich alles braucht Zwege. Ohne Pfeiler, ohne Zange, ohne Reitel, ohne Stange, ohne Zirkel, ohne Schnüre, ohne Riss und ohne Probierer, ohne Richtscheit und Lineal, ist alles gerade mir genial.
ohne Führer, ohne Tanner, ohne Diegel, ohne Pfanne, ohne Klammer, ohne Winder, ohne Menschen, ohne Geister, bin ich selber der Zimmermeister. Das sieht mir zwar niemand an, weil ich schon so ein alter Mann, und dennoch ist ein gotziges Wort, das ich lateinisch gesagt, das ich noch als Bub in der Schule hankeit, mein einziges Handwerkzeug wäre, Fiat, es soll geschehen. Der Buchstab I, der eins bedeutet, ist drin enthalten. Drum habe ich wollen die erste Jahreszahl gestalten. Mit dem habe ich können alles herstellen. Mit dem habe ich gemacht, was ich wollen. Und zwar beim Blut. Alles ist hübsch, wacker, sauber, gut. Aloi. Es fehlt trotzdem noch etwas. Ein Mensch, der Meister ist über die Sache, muss ich auch zu guter Letzt noch machen. Aus dem Leben, aus dem Letter, willen da jetzt auserkneten. Komm, Adam, komm, hurt dich, komm, lass dich verschaffen. Du wirst mir ganz freudig bald lebig angaffen, du musst ein Mensch werden. Und han was damit? Wart nur eine Weile und reg dich fein nicht. Solange ich beim Häfner das Handwerk han triebe, ist mir nie kein Letter so im Finger bliebe. Geduldig lebst Adamle, gleich ist es gescheher, bald sollst du essen und schwätzen und sehen. Guck, hast ja ein Herrle, wie ein Parocker. Ein wackes Schnauzbärtle, ein Gesäß auch zum Hocker. Du hast schöne Wade und Schenkele dran. Du musst mal halt wäre ein sauberer Mann, ein Kugel und das Bäuchle, ein Rucker dahinter, ein Hälsle, man soll ja kein Besseres nicht finden, ein Goscher, zwei Augen, zwei Ohren, eine Nase, ein Scheitel, eine Stirn, Geldatem, Ikos, Botz, Botz, Botz. Ich steh so ein letterner Klotz. Ich mei, er hebt kein Darm. Das ist ein Gesell, das Gott erbarm. Er starrt ja nicht. Er starrt! Er geht ja nicht! Er geht! Macht der Gosch wie ein Frosch. Adam, schwätz, sei nicht so voll, sonst schlägt dort Vater dir aufs Maul. Wenn du ein braver Mann, so guck mir auf ein an. Gang einen Schritt, fürchte nicht. Bist der Kerl, es ist ein Spott. Die Patschand, sag, grüß ihnen Gott. Aber es ist aus. Er schwätzt noch kein Wort. Es fehlt ihm halt nur mal ein anderer Ort. Es fehlt am Leben und am Geist. Willen da Schlager über einen anderen leuchtet. Er regt sich auch gewiss, wenn ich ihm die Blase ins Gesicht. Busch, wach auf, huscht und schnauf. Hurtig und geschwind, schüttelt der Grind. Das Maul aufstreck, Zähn feibleck. Nies zur Probe. Schön! Helft der Gott. Jetzt lebt er. Gottlob. Geld, Adam, das ist. Ja, sauber. Gott, Vater. Gelobt sei Jesus Christ. In Ewigkeit. Geld, das hat sich gelohnt. Guck über dich. Da kannst du ja Sonne, Sterne und der Mond. Ja, das seh ich. Aber wo bin ich? Ich hab gemeint, das träumt man vom jüngsten Gericht, weil er mir halt Blase ins Gesicht. Oh, vorher ist es dunkel, finster sei. Jetzt ist es Tag. Jetzt ist es Sonnenschein. Eisoschlag. Alles halbe ist es hell. Oh, das ist ein Zier. Ihr seid ja Gottvater selbst, gell? Der und kein anderer bin ich. Gell? Du meinst mich? Ja?
Du bist aber auch meine Kreatur. Ja, aber woher du ich komme? Wo händ ihr mir hergenommen? Rat nur, du wirst nicht fassen, rat nur. Ich will das wissen lassen, du bist kein Gold, kein Silber, kein Zinn, kein Glas. Sonst wärst du heute schon hin. Kein Holz, kein Stahl, kein Eisen, kein Blei. Rat, was deine Materie sei. Ja, also, so bin ich halt Papier. Neu, das denkst du dir. Hast du nicht besser besonnen? Gottvater, was ist denn das für ein Ding? Ja, siehst du, da, aus dem Pfifferling habe ich die eh du geschnappet, zusammenklebet, zusammenpappet. Pfifferling? Das ist ziemlich schmutzig. Drum bin ich so rotzig. Ich will mich mal schneizen mit Gunst. Das ist alles jetzt keine Kunst. Aber hör, jetzt komm in die Kinderlehre. Wenn du mal hochfertig bist, wäre so denk, feier bis laut dran, was han ich mich selber so gern? Ich bin doch ein rotziger Mann. Sobald dich der Teufel aufs Bänkle der Hoffart will, stell er so lach und hab nur das geistlich Gedenkele. Nix bin ich. Ein Dreck ist meine Sache. Lass dich von der Schönheit nicht blenden und bild dir deswegen nix ein. Das Ding kann alles wieder verschwinden, denn das ist bloß gemacht auf der Schei. Weil du aus dem Boden bist genommen, dem Leib noch mit Fleisch und mit Blut, so denk, wenn die Hoffart will kommen, ein Saunapf ist ebenso gut. Aber jetzt ist es Zeit. Richtig, Kerle. Wir müssen noch weit, gib mir deinen Kopf, ich nehm dir beim Schopf, ins Paradies will ich dich führen, zu Zwetschge, Pflaumen, Brunelle, Äpfel und Biere. Um tausend Gottes Wille, ich flieg wie ein Balle. Gott Vater, ich bitte ihn, lasset mich nicht fallen. Druck die Augen zu, tu nicht so schreien. Mir ist halt schwindlig, ich mein, ich speier, das Fliegen mich ganz trimmlig macht. Ich wär's wohl verspüren, all meine Glieder. Mach doch kein so Wesen, ich setz sie bald nieder. Guck in selben schöne Garten. Denn lauter gute Leber auf die Warte. Vorm Bett, Leute, sind wir nur dort. In Gottes Namen, so traget mich fort. Ja, grad eben, jetzt gleich. Oh, Adam, du bist ja schwerer wie Blei. Oh, bitte ihn, denkt mich ablade. Doch, aber ganz gemacht, sonst möchtest mir schade. Guck, Adam. Das ist das Paradies. Da nahe tue die Sätze mit Fleiß. Ja, einmal dahin. Die Vögel singen viel netter. Obst, Blumen und Kräutle sind auch da weit fetter. Allei eus ich, das ich nicht weiß. Send mir nur im Schwäbischen Kreuz. Also gib acht, eifältiger Gesell, was ich dir dort zum Essen nachstell. Ist alles genug und der ist wohl sehr anders als im Schwabenland, Hutzelbierer und Donnerschleer. Doch alles tue ich dir Eidinger. Du sollst nicht müßig dahin rumspringen. Schaffe, schaffe, das musst. Schaffe? Und wenn du das tust, so bin ich mit dir zufrieden aufs Herle. Ach, das ist mir ein wunderliches Merle. Wer sagt, dass ich müß? Säckel, ich hand dir deswegen gebe Händ und Füß. Auch gerade und gesunde Glieder. Jetzt setze da ein bisschen nieder. Vögel und Tier sollen vor dir sich stellen und zeugen gleich. Du kannst ihnen sagen, was ihr Name sei. Ah. Herr da, was hat Flügel und Feder? Herr da, was hat Haut und Leder? Herr da, Adam soll euch sagen, was jedes für einen Namen soll tragen. Ach, das ist mal eine schöne Wahr. Ich will mich zuerst machen an Vogelschar. Ihr kleinere Vögele, merket wohl auf, was sitzen will, fliegt auf das Bäumle dann auf. Die andere bleibt unten, ich hab euren Namen schon gefunden. Schnepfe und Lerche und Ente und Schwane und Nachtigalle und Gimpel, Spatze, Wachtle und Schwane, Rabe und Krähe und Taube, Fasane, Henne und Hane, Pfaue, Storche und Finke und Guckuck, Amsle und Stare und sonst noch allerhand. Ganget, treibet's miteinander. Ihr, geschuppete Gselle in Weiher und Flüsse,
ihr sollt auch eure Namen wissen. Barbe, Karpfe und Forelle, Hering und Sardelle, Aale, Salme, Lachse, Schneider, Grundle, Groppe, Stollbeißer. Und dir sollen Maul aufreißen, tauchen auf der Fastentisch. Und der Nächste, der heißt Stockfisch. Oh, aber dir, die nennt mich in Furcht und Zitres setzen mit ihrer Tatze. Du darfst dich doch nicht fürchten, die nennt dich nicht Kratzer. Löwe, Bäre, Tigertier, wilde Saue, wilde Stier, Mais und Ratze, Igel, Katze, Elefanten mit dem Zahn, Hirsch mit großen Hörnern dran, Eichhörnle, Wiesele, Dachs und Reh, Iltis und Marder und Leis und Flöh, Hase, Otter, Holf, Wolf und Luchs und du, roter Schelm, heuscht Fuchs. Jetzt gange nur zum Fressen. Guck recht rum. Du hast etwas vergessen. Was hätt ich vergessen? Meh, meh, meh. Ja, so viel ich weiß, bist du ein Geiß. Horche Bitzle, dein Kind heißt Kitzle. Mu, mu, mu. Mu, mu, mu. Ja, ich weiß schon, was ich tu. Du bist halt eine Kuh. Dein Kind heißt Kälble, dein Mann heißt Stier, Ochs heißt dein Bruder. Sind unsere vier. Ja, die kenne ich schon längst. Du bist halt ein Hengst. Dein Weib heißt Meere, dein Bu heißt Füllen. Jetzt bin ich fertig, brauchst nicht so brüllen. Wow, wow, wow! Anok, mach, du Hund, und ohne Schade beiß mir nicht in meine schöne Wade. Narr, beiß und bill, wenn man bei mir einbrechen will. Ia, ia, ia. Sei Diener. Herr Esel mit Name, wir kommen mir beide da zusammen. Im Gscheu noch eh, die haben sehr schon immer in Esel beschwer. Jetzt bin ich fertig. Das ist ja Arbeit quer. Ist jetzt Alice in eurem Wille geschehen? Alice ist gegangen, nach meinem Verlangen. Ich will da fleißig dran denken. Und wenn ich wiederkomme, ein Herrgöttle schenke. Herrgöttle? Aber ich glaube, du möchtest etwas anderes dafür. Freilich nehme ich etwas anderes, so viel ich spüre. Denn alle Tiere, die ich da habe gesehen, sind durch und durch eine Perle gewesen. Und dass ich euch nicht lange umtreibe, Gott Vater, ich hätte gerne ein Weib. Du schwätzt recht drumrum. Musst halt warten, bis ich wiederkomme. Wenn ihr mir keine Gehilfe dätet geben, könnt ihr nimmer leben. Geschwind mir Genossin her, machet euch aus dem Scholl oder ich will Letter holen. Kartäuser lebet so, ich muss bald Leid aus sein, sonst schnappt mir noch mein Magen ein. Es kann sein, ich häng mich noch. Krieg ich Krankheit oder Trübsale? Wer soll nach der Doktor zahlen? Adam, es ist noch lang bis Nacht, sobald ich zu Mittag vergessen habe. So um 3 soll ein Weib an deiner Seite sein. Ich will den Gewiss nicht vergessen. Nun, so sei's. Gott segne ihn das Essen. Ja, meinetwegen, tu jetzt, was er will. Komm, fei bald, ist mein einziger Bitt. Ja, lass mich nur vorher gegangen. Was tut denn nicht so zieren? So will ich halt Geduld haben. Und auf der grünen Wiese spazieren. Ach. Ach, ist mir die Zeit doch so lang. Mein Maul gart mir auf, ich weiß nicht, was ich anfange. So geht es, wenn man ist allein. Gottvater bleibt lang weg, wie ich mal. Wenn er schon käme, ich hätte nichts da wieder. Gottes Name, ich leg mich da ein bisschen nieder. Oh, das heißt knarket. Das heißt geschlafen. Adam reißt gewaltige Löcher in der Barchert. Adam, du löschst krachen. Was meinst du? Soll ich dir ein Weible machen? Verschaffet mir nur eine! Das ist besser als keine! Es ist halt so eine Sache. Ich will Gautra ganz gemach. Gut Ding braucht Weil. Denn wenn ich eil,
So ist es gleich gefehlt. Na, Adam, noch bist sputzert und gestrählt. Verschaffe ihm keiner, so will er verzagen. Verschaffe ihm einer, so ist er halt geschlagen. Warum? Darum. Um ein Weib, Schlimmeres, Böses, nix auftreib. Freilich, es kann auch gute gehen. Die auch eben fromm und schön. Aber ei, gibt's Mais im Bodensein? Oh, Adam, du wirst noch wohl saumäßig büßen, wenn du so viel kaufen und zahlen wirst müssen. Mieder, Jacke, Tuch und Bändel, Spitze allerlei, Schürze, Haube, Käppler und auch Gehenk an die Ohrläppler, Reifröck wie dicke, breite Schweizer Kühe. Und kriegst du einen Frommer? Ein guter, ein treuer, so lasse ich mir meine Arbeit auch nicht reuen. Denn ein gutes Weib, sagt der Schwab, ist eine gute Gottesgab. Die Welt ist kugelrund. Wie viel schlaf ich schon? Wie viel Stunden? Und schlaf in Gottes Name und schwätz nicht so viel. Jetzt will ich gange an das Saubreck Spiel. Ich schlaf ja. Hat er denn keine Ohren auf? Ja, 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 ich hörte ziemlich genau. So muss es halt sein. Jetzt gang ich zu seine Rippenei. Einen nehm ihm aus dem Leib und mach daraus ein wackeres Weib. Frau, geschwind, stand hinter mir nach. Ich will aufwecken deinem Ohr. Und Stund schreie auch. Hör, Herr Adam, lasst euch sagen, das Glöckle, das hat Dreie geschlagen. Dreie! Stand auf! Nimm mir liegen, bleib! Wisch das Auge, guck! Du hast der Weib! Oh. Bona dies! Bona dies! Oh, ich moi, ich hätt Krampf in Fürs. Wo ist sie denn? Ja, da! Mach doch deine Glotze auf! Ich steh's, Mike Spinny. Ja, Adam. Das bin ich. Ich mois. Ja, grüß mich auch, wenn du meine Frau. Du tust noch saure Gesichter machen. Ich mei, du bist noch halber Bache. Aber du bist schön und zierlich. Gott, Vater, woher nahm ich dir das Tierle? Ha, wie du ins Gras sie niedergelegt und alle Viere von dir gestreckt, han ich heimlich mit Manier geschwind ein Ripple gestohlen dir. Wieso sind ich noch in meiner Seite kein Loch? Ich sehe kein Blut, ich sehe kein Wunde. Wie hat er denn das Weib da einer gefunden? Na, nicht umsonst hat's mir so dahinter klimmt, so gestochen, bläht und kreislich grimmt, wenn es mir wäre gefallen, ei, dass so eine Wurst satt in mir sei. Das sind schau schlechte Brief. Es wär kein Wunder, wenn ich heute noch fortlief. Ich komm doch aus dem Weißen Boy. Hübsch, wacker und ganz geschmeidig. Du bist aus Leder nur allein. Geld, Geld, da bist du neidig. Gexti, Gexti. Wenn ich kein Ripp hätt nehmen lau, sag mir, wie tät's um die Stau? Du wärst nix. Du wärst ja mit Leib und Seel bei mir nicht da. Gexti, Gexti. Fried, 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 wir, wir. Was balgert er schon so früh? Ihr treibt zweit. Wie wäre das erst machen mit der Zeit? Oh, wär ich noch ledig und hätt noch kei Weib, so braucht ich kei Predigt, ich bei ihr nicht bleib. Nimm sie nicht mehr an. Sie ist dein Weib und du ihr Mann. In Gottes Name gib ich euch zusammen und wünsch euch viel Glück in der Ehe und säge, was wollt ihr damit? Wie heißt denn mein Weib,
mit der ich soll leben? Du darfst ja selber den Namen geben. Ah. Eva. Weible, das ist dein Name. Und denk fei dran, dass du hast den Namen von Mama. Nicht er von dir. Gottvater, gell jetzt? Ja, ja, du hast Wahrheit gesagt. Der Name sei ihr aufgelegt. Ja. Molle, schlag nur ein. Ja. Wir werden jetzt beide unser sein. Aber, ihr Leutle, jetzt lasst euch sagen, ich will euch mein Gebot der Länge und Breite vortragen. Adam, du bist der Mann, dir geht's allererst an. Nur euch will ich haben. Das Bäumle sollte man nicht anfassen. Sonst müsst ihr alle beide das Leben gleich lassen. Denk, der Apfel ist zwar süß, aber im Bauch macht er es Rumpeln und Schmerzen in den Füßen. Sobald er ihn frischt, hast du das Gift schon verdwischt. Danach, dein Lebtag, ein Krüppel, du bist. Geld, Evle, das lasset mir bleiben. Ewig soll das Ding nicht geschehen. Das will ich sehr. Ein Wort, ein Mann, Äpfel hin, Äpfel her, ich kann gewiss nicht dran. Wenn ihr gescheit und keine Narren seid, lasst Äpfel standen, sonst ständ was er wendt. Lass die Fein nicht verlocken. Ah, ich hab lieber ein Rieb oder will Erbsele brocken. Adam, halt die wohl in deine junge Jahr. Ihr denkt das Ding auch so oft sagen. Gange den Gottes Namen, es hat keine Gefahr. Ich habe Kirsche gegessen bis zum Verspringen. Und zwar mit samt der Stoll. Aber mein Weib lässt mich ziemlich lang allein. Sie läuft gern rum, weiß nicht warum. Ich halte es für kein gutes Zeichen. Ich will jetzt die Rute einweichen, die Neugier überall Nasen einstecken. Das kann nichts Gutes bezwecken. Evle, komm, wo bist du so lang? Komm, du machst mir Angst und Bang. Molle, guck, schau. Was befiehlt meine gestrenge, gnädige Frau? Oh, ist der Äpfel ein guter. Oh. Ein süßer, ein Mürbe. Bitte um Gottes Wille, lass bleiben. Ich kann das nicht verheben. Zucker zeltle und sie bebe. Leckerle vom besten Gewürz. Olmeschnitte, Nonnenpfürz sind gegen den Apfel nur ein Dreck. Oh, mein Frau, oh, mein gemahle Bestie, verdammte Kanale, ach, lass sei, ich bitte drum. Warum wird das Maul nicht krumm? Keim mir doch den Äpfel weg. So? Wie? Fress auch ein Fetze davon. Beileib, mein Weib, ich kenn dich schon. Was wird Gott Vater dazu sagen? Er wird uns beide zum Teufel jagen, man müsste aus dem Paradies raus, man hätte kein Heimat, man hätte kein Haus, neu, es kann nicht sein, ich bitt und bitt, mach was du bitt, ich beiß nicht, nein, ei, der Äpfel ist zwar schön, hat ein rotes Bäckle, gutes Geschmäckle, allein wenn ich nein biss, ich nur der Tod nein friss. Wenn ich nur müsste sterben, lebendig verderbe, könnt's etwas Schlimmeres sein. Gang, Evle, ich scheiß dir drei. Friss du, der Butze. Da darfst nicht lang trutzen. Sag ja oder neu, ich fressen gleich allein. Wenn morgen Sicherheit leuchte, dass ich nach meinem Tod nicht muss im Paradies rumgeistern und Gott Vater nicht bestet wäre so,
Für die Folge deinem Begehren. Fällt's auch nur an dem? Ja. Ich will das nur sagen. Weißt du von wem? Heute morgens um 9 Uhr, es eben Sonntag scheine, sie, ich komm, 9 Äpfel auf dem Baum. Hangt schon ein langer Wurm dort und seid. Eifle. Grüß dich Gott. Da darfst du ja wohl versuchen. Gott wird es nicht so verfluchen, wie er es hat gesagt. Bei Leib, tu nicht verzagen, wenn ihn frischt. Nicht tot, dein Lebtag bist. Eine Göttin wirst auch wäre schnell. Und Adam, unser Herrgott selbst. Ist das aber auch wahr? Molle, da hast du keine Gefahr. Friss in Gottes Namen und du nicht maule. Es wäre ja ein Sünd, wenn der Äpfel dort verfaule. Will's halt probieren. Evel, du wirst mich doch nicht verführen. Ich gönn dir halt auch etwas Gutes. Okay. Molle! Wie tut's? Ei, Botzblitz! Das ist ein süßer Äpfelschnitz. Ei, warum beiß ich nicht noch einmal? Ich kann den Äpfel nicht genug loben. Ist nur, sind nur 8 oben. Oh, Jägerle! Was sind ich? Es ist mir halb ohnmächtig, wo bin ich? Oh, was haben wir da? Eve! Wo hast du deine Jacke geklaut? Man sieht aus, wie sich's nicht ziemt. Du hast kein Mieder. Du hast kein Hemd. Nur nicht viel Spott und nicht viel Schimpf. Du hast ja selber weder Hose noch Strümpf. Ei, los, gang zum Schneider, lass dir machen eine Hose. Ach, Elend. Oh, pfui, das ist nicht neu. Nach der Sint kommt allemal die Reihe. Oh, unglückseliger Tag, der Donner in den Äpfeln einschlag. Der Teufel hat uns beschissen. Oh, hätte ich noch nicht reinbissen. Bin jetzt ein elender Tropf, es wächst mir am Hals ein Kropf. Es kann sein, es ist nur ein bisschen von dem Teufelsäpfelschnitzel. Es bleibt mir da hängen beim Schlucker. Hätte besser sollen draufdrucken. Pfui, Teufel, wie übel ist's gange. Was wollen wir im Winter anfangen? Kein Wammes, kein Rock, kein Kittel, kein Hemd, kein Fetzer, kein Lumpe fürs Gesäß. Es wirkt mich spei, ich kotz. Eva, du Bestie, du Fotz, bin jetzt ein armer Fretter. Gang, hol die Feigeblätter. Wollet mal gau und uns verstecke hinterm Zaun. Ja, geschwind, geschwind, schlupf da rein. Gott, Vater, Gott, grad zur Gattertür rein. Er tut nicht lachen, er tut nicht schmotzen. Er macht ein Gesicht, als steht der Wermutschlotze. Er geht auf uns zu, nimmt gewaltige Schritt, duckt die meine Evle, verrat mich feinet. Ich höre Geräusch, ich höre Getümmel. Ich such Adam, den keinnütziger Lümmel. Und auch sei weib damit, bis sie gestraft sind, gang ich nicht. Ich muss da besser nachsehen, was seit Neuestem geschehe. So, so, huhu! Man sagt, man Adam sei Gott und spreizt sich wie ein Gartenkrott. So, so, huhu! Wie steht es mit dem Bäumle da? Gelt, Adam, ich schwätz ziemlich nah. So, so, huhu! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Der 9. ist weg, ich han mir's dacht. So, so, hu, hu. Und was noch brav uns allermeist, der Allerschönste aller kreischt, so, so, hu, hu. Dass Adam gleich Gott sei kann und hat nicht einmal ein Himmel da, so, so, hu, hu. Er ist jetzt groß.
Er ist jetzt reich und ist jetzt gleich Gott Vater gleich. So, so, sein Weib, die Eve, ist auch nicht schlecht. Sie ist eine Göttin, etwas rechts, so, so, huhu. Sie darf nicht mehr sterben, gau. Und wird's ewig leben, hau. So, so, huhu. Der Äpfel, der ist gefressen schon. Ich sehe bloß nur der Stiel davor. So, so, huhu. So geht es, wenn man die Weiber frei lässt, alle halber Meister sein. So, so, huhu. Adam, wo bist? Ich weiß schon wie und wenn. Ja, wenn er es wisset, was fragt er denn? Schwind! Naus! Euch packet! Wir sind ja fadernackert! Oh, was händ ihr da? Es müsse euch schon der Teufel gesagt haben. Es ist noch keine rechte Stunde vorbei. Wie kommt's, dass ihr das Ding wisset sogleich? Einfalt! Wie soll ich's denn nicht wissen? Dass ihr hinter den Äpfel bissen. Der Tod! Muss ich euch künden. Oh, wenn ich nur noch vorher beichten kann. Fort, fort, naus, naus zum Gatter. Ich lass mit mir nicht katter. Besser wär's für euer Gewissen. Ihr hättet Nüsse aufbissen. Aber mein Gebot vergessen. Und verbotene Früchte fressen. Bis an Butzer, bis an Stiel. Das ist wahrlich zu viel. Hätten Sie doch keinen so einen Verdruss. Äpfel sind doch besser als eine Nuss. Man verdirbt keine Zähne und man braucht keinen Nussklimmer. Schweig! Du machst die Sache nur schlimmer. Herr! Oh! Ich höre noch wohl, schrei nicht so. Das Weib, das ihr mir entgehe, ist unnützig, ist fürwitzig, ist auch zuerst so ein leere Gewehr. Herr! Oh! Ich hätte nie dran gedacht. Ein langer Wurm hat mich da gebracht. Das ist gerade der Teufel quer. Ich habe aber keine Hörner gesehen. Es liegt nichts dran. Warum gehst du so nah, nah? Dazu noch Begehren. Ah, da mein Gott. Und du Götte wäre. Da muss ich lachen. Wenn's Äpfel fressen, dann Götter gehen. Dann wäre die Wespe. Und Hummeler, schon vor euch Götter quer. Jetzt aber für eure große Sünde will ich für beide Strafe ankünden. Adam, guck, du sollst bei der Ecke und beim Flug im Angesichts deines Schweiß dein Brot gewinnen, jetzt macht er auf Reis. Dünge, Pflüge, Ecke, Säe, Schneide, Binde, Dresche, Mäher, Holz und Reisig mache, sind gewiss herbe Sache. Gräber auf Tour, Weide, Flechter, oh, wirst oft an Äpfel denken. Hinter Hecke, Hag und Zäune, wirst oft manche Träne weine. Wenn ums Brot nicht minder, deine kleine Kinder wäret Vater, wäret Mutter schreie. Oh, das wird die oft nur reue. Kummer, Elend, Hunger. Du wirst husten, du wirst keuchen, du wirst seufzen, du wirst sagen, hätte der Strahl in die Äpfel geschlagen. Du wirst endlich liegen in den letzten Zügen und zu Staub und Asche werden. Oh, der Äpfel wird die Schere. Kann man das Ding nicht mehr vermitteln? Ich will euch gern andere Äpfel schütteln. Es hilft kein Bitter und kein Beter. Gehst jetzt brav im Dreck rumtreten. Sei still, ich mag dich nicht mehr hören. Du hast nicht gefolgt meine Lehre. Oh, was kommt da über mich? Vor Furcht und Schrecken nix mehr sie. Lass es gnädig ablaufen. Ich will euch andere Äpfel kaufen. Brauch nix, ich. Bet nur für die. Wart nur. Du wirst es büßen. Und in Schmerzen deine Kinder gebären müssen.
Und noch dazu, gib die nur drei. Dein Mann ewig untergeben sei. Oh Jäckerl. Oh Jäckerle. Was fällt euch ein? Was fangt ihr nur an, dass ich soll untergeben sei und diene gar mein Mann? Super Knöpfle, Spatze kochen, Spüle schaffe ganze Woche und dann noch zum Lohn nicht einmal die Meisterschaft davon. Ich stirb vor Kummer und vor Weh, in Donau spring hinein. Wäsche, bügle, nähe, stricke, Strümpfe und alte Hose flicke und danach zum Lohn nicht einmal die Meisterschaft davon. Der Adam hat sich Klo genaus. Hat dennoch da was ich. Liebes Herrgöttle, dir sei's geklagt und unsere Frau auch, dass ich soll dienen wie ein Magd, han gemeint, ich sei eine Frau. Rahm abnehmen, Butter rühren, Schlüsselbund Enz bei mir führen und dann noch zum Lohn nicht mal die Meisterschaft davon. Anders Mittel, schaffe doch und mach es nicht so herb. Denn bin doch nicht so unters Joch, so dass ich ganz verderbe. Henne greife, Hähle köpfe, Ente gänz und Taube rupfe. Und danach zum Lohn nicht einmal die Meisterschaft davon. Das macht mir Angst, das macht mir bang. Was ist das für ein Pein, dass ich mein Leben lang mein Mann soll untergeben sein? Schnittle mache, Nudle schupfe, Erbse und Fasole stupfe und danach zum Lohn nicht einmal die Meisterschaft davon. Ich hätte schon gesagt, der Teufel hol. Bin ich denn gar so schlecht, dass ich mein Mann nur dienen soll? Der Adam sei mein Knecht. Melke, knete, Brot einschieße, Schmalz aussiede, Kerze gieße und danach zum Lohn nicht einmal die Meisterschaft davon. Oh, gewiss, ich will schon brauchen ein Licht. Ich wärme, wo ich kann. Es ist ja genug, wenn Adam ist im Namen nach dem Mann. Das Häusle mischte. Die Wäsche stärke, jawohl, nur tun, was der Adam will. Und diene, Heiland, zack! Zu allem schweige, Mäusle still. Kinder wie Gebutze trage, Wundesalbe, Lause, alles trage und danach zum Lohn nicht einmal die Meisterschaft davon. Gott Adam, auf der Ackernaus soll er der Meister sein. Daheim aber und im Haus gehört Meisterschaft nur mir. Ordne, schaffe und Befehle gehört der Frau zu. Und im Seleb steht ihr ganzer Lohn. Und den will ich auch davon. Ich weich von meinem Urteil keinen Schritt. Müssen wir denn jetzt gehen? Es friert mich, kann fast nicht mehr stehen. Was denn? Wie oft muss ich es noch sagen? Meinet ihr denn, ich soll euch auf den Buckel austragen? Euch würde ich nur beten. Lasset uns nicht so nackert in Welten austreten, wenn's regnet und schneit. Und was wäre saget Leid? Jedermann, den uns auslachen, lasset uns beute ein Kleidle machen. Nun, um meine Güte zu zeigen, will ich mich zu euch neigen. Wenn er wäret kosam bliebe und die Sünd nicht hätte, doch hätt ich euch kein Abschied geschrieben. Ich hätte euch auf Kirmes glade, Fleisch, Kraut, Knöpfle hätte ich euch gern. Könnet jetzt zu eurem Schade selber nach eurem Fresser sehr. Gmetzget han ich heute Morgen, um drei schon in der Früh. Oh,
Das wär ein Fresser war von zwei Schaf und von zwei Kühe. Das muss euch jetzt freilich kränken. Doch zur Gnad, wie das nur du, die zwei Lammfell will ich euch schenken. Stecket euch fei weidlich zu. Nun, also, marsch, ich an dem, ganget, ich in Prügel nehm. Denkt euch nicht länger widersetzen, oder ich lasse euch mit den Hunden aushetzen. Was braucht es viel Denken und Dichten? Gottvater lässt sich nicht mehr beschwichten. Evle, komm, ich bitte drum. Hüt euch Gott und das Heilige Kreuz. Jetzt sind sie draußen. Jetzt sind sie gegangen. Jetzt muss ich etwas anderes anfangen. Jetzt habt ihr eine Komödie gesehen. Wie die Erbsünd in der Welt ist geschehen. Danke. Danke.